Und willkommen zur letzten Folge voraussichtlich da von Pokémon Snap. Da bei Retro Cash sinnlose Let's Plays, natürlich wieder direkt am Nintendo 64 abgespielt, und darum ist auch die Qualität eher ein schlechter, aber das solltet ihr ja mittlerweile wissen und eigentlich bleibt uns nur noch die letzte und neue Strecke. Und zwar die Farbenwolke, das ist eine geheime Strecke. Man sollte hier das seltene Pokémon finden können. Welches Pokémon ist da echt? Ja, geht sonst rasch die erste Folge nochmal anschauen, dort habe ich das Intro drin. Dann werdet ihr sicher drauf kommen, welches Pokémon das gemeint ist. Und darum, weil eigentlich da auch der Abschluss von dem Let's Play ist, wäre es eher eine kurze Folge, aber wenn ich da in die letzte Folge noch reingepackt hätte, dann wäre das Ganze halt wieder eher ein bisschen lang geworden und dann hätte ich natürlich für die Woche nichts zum Aufladen und dann hätte ich müssen noch ein bisschen mehr Zeit investieren und halt schon wieder ein neues Projekt ausdenken oder anfangen. Im Kopf hätte ich ein paar, aber meistens fehlt es an der Zeit, zum halt irgendwie neue Projekte in Angriff nehmen. Ja, und wenn wir das Pokémon natürlich nicht treffen, dann ist das auch nicht so super. Ja, mal schauen, ob wir es überhaupt schaffen, zum Mew fotografieren da, hä? Wenn wir da das Sternzeichen fotografieren, nein, da ist nichts, hä? Ich glaube, wir müssen einfach da das Mew. Oh, jetzt ist der Schutz schon weg. Ah, die macht Schutz. Ja, ich denke, vielleicht ist der Schutz schon weg, aber ich weiß ehrlich gesagt nicht mehr, wie oft es hat müssen treffen und oder abschiessen. Aber wir probieren jetzt einfach mal das Beste aus und hoffen, dass wir es natürlich bis zum Ende von der Strecke schaffen. Ja, jetzt haben wir es einmal verpasst, he? Das ist nicht so gut. Dafür haben wir es das mal wieder verwünscht. Also man hat es zumindest mal fotografiert, nicht wirklich wunderschön, aber besser als nichts. Jetzt kommt es irgendwo hin wieder führen. Ja. Ah, ist auch kein gutes Bild. Aber zumindest hätten wir es fotografiert. He? Und da haben wir es wieder verpasst, leider. Ich weiß auch nicht mehr, wie lang das die Strecke ist. Und nochmal her. Ja, jetzt kommt dann wahrscheinlich noch das Ende von der Strecke schon. Aha, der Turbo bringt nicht allzu viel. Ja gut, eigentlich hätten wir es da schon gesehen, eigentlich hätten wir das Ganze schon wieder abbrechen. Nein, wir machen es natürlich noch fertig. Vielleicht gibt es ja gleich noch das eine oder das andere schönere Foto. Flöte nützt ja noch etwas. Ah, da vorne ist schon das Ende. Ja, also die Pockenflöte nützt auch nicht viel. Turbo nützt ehrlich gesagt auch nicht viel. Ja. Auf jeden Fall wär's denn da eigentlich schon gewesen? Und jetzt gerade mal überlegen, ob wir das Lapras, nein, nicht das Lapras, Fleckmon und die Weiterentwicklung vom Fleckmon ist. Na, ich weiß es gar nicht mehr, aber ich weiß gar nicht mehr, ob wir es überhaupt fotografiert haben. Da wäre nicht schlecht, aber das Bild ist nicht in der Mitte. Also, das Pokémon ist nicht in der Mitte. Und am liebsten hätte ich eins gerade dort, was Ritter geschaut hat. Ja, wir jetzt mal noch Ritter geschaut. Wo wir es drauf hatten, glaube ich. Da nicht. Da hat es Ritter geschaut, wäre auch ziemlich in der Mitte, aber es ist extrem klein. Aber wir können jetzt einfach mal das ausprobieren. Da. Ja. Wow. Was gibt's Neues? Wow, das ist ein Mew, das seltene Pokémon. Mew, das seltene Pokémon bringt 2500 Punkte. Oh, nicht schlecht, hä? Größe, ja, die ist nicht so gut. Aha. Und viel mehr gibt's nicht mehr. Warte. Wir gehen zurück ins Labor. Willkommen zurück. Willkommen Du hast es zurück. geschafft. Du hast es geschafft. Ich hätte nie geglaubt, dass Mew auf dieser Insel lebt. Unser Pokémon-Rapport ist nun um ein spektakuläres Bild reicher. Dankeschön, Cash. Das haben wir deinem Engagement zu verdanken. Toll, dass wir einen... Lesen ist schwer, ich weiß. Ich merke es jedes Mal wieder, vor allem wenn ich muss vorlesen. Also, toll, dass wir einen Fotografen wie dich haben. Tschüss, wir sehen uns später, Bis bald. Cash. Okay, bis bald. Ja, und jetzt wird das Ganze natürlich gespeichert und dann kommt noch der ganze Abspann mit den Fotos, die wir geschossen haben. Und dort tun wir uns natürlich auch noch reinziehen. Auch wenn's eher ein bisschen langweilig wird. So, und dann müsst ihr mal probieren, mal ein bisschen labern. Da, was ich ja ganz gern und ganz viel mache bei meinen Let's Plays. Eben eigentlich nicht, aber... Okay, ja, lasst doch einen Kommi da. Wie hat's euch gefallen? Habt ihr's cool gefunden? Habt ihr's nicht so cool gefunden? Lasst ein Like oder Dislike da. Das Dislike am besten zweimal drücken. Abo bin ich natürlich auch nicht abgeneigt, bin ich natürlich auch froh, wenn's eins ein oder das andere Neue dazu kommt als Motivationsspritze. Ihr wisst das, ich mache das Ganze unentgeltlich und ich weiß auch nicht, wie lange ich das Ganze noch machen kann, weil irgendwann mit den neuen Upload-Filter und so weiß ich dann auch nicht, wie das Ganze wird aussehen, aber solange ich mal noch nicht allzu viel Urheberrechtsverletzungen überkomme und vor allem solange ich das Ganze nicht monetarisieren tue, also sprich Geld generiert damit, hoffe ich, sollte es kein Problem bleiben. Ich weiss jetzt halt nicht, wie es denn in Zukunft wird aussehen, lassen wir uns einfach einmal überraschen. Sonst wird es dann sicher wieder ein Video geben dazu und schreibt doch sonst in die Kommis, was für ein älteres Spiel, das ich sonst mal sollte anspielen oder ausprobieren. Ja, jetzt eigentlich die meisten Spiele, die ich gespielt habe, ich habe durchgespielt gehabt. Das wird sich wahrscheinlich dann in Zukunft auch eher mal noch ändern, vor allem eben in der Rubrik Gelegenheitsspieler und so spiele ich ja meistens eh nur an, dass man mal noch einen Einblick überkommt und ich habe eigentlich dort mal noch vor, das ein oder das andere Video dann auch noch zu machen. So, und dann, was sollte man noch sagen? Ja, eben das Ganze mit dem VR, ich hätte es natürlich cool gefunden, wenn noch für Switch VR, Plastik, Karton, Dingsbums, Bums, Dings, noch ein Pokémon Snap Remake oder das Pokémon Snap 2 gekommen wäre, weil eigentlich wäre da genau ein Spiel oder Spielprinzip, wo sich für so etwas würde eignen oder ja, wo man eigentlich müsste sagen, mal, da könnte man ziemlich gut umsetzen und ich find's ein bisschen schade, dass da nicht gekommen ist so, aber ja, ist jetzt halt so. Die kurz ist jetzt doch, die Folge ist jetzt halt doch ziemlich kurz geworden. Ich weiss, möchte mich entschuldigen für das, aber ja, lasst euch überraschen, was das ich als nächstes werde bringen, weil es gibt auch noch das eine oder das andere Mario Kart. Natürlich, wo ich eigentlich auch noch ins Auge gefasst habe, um mal noch etwas machen. Aber da werdet ihr ja dann früher oder später irgendwann einmal noch sehen. Somit vielen Dank und man hört sich.